Hallo, liebe Leute. Heute ich interessiere, etwas Wort. Ich fange, ich fange an, zum Beispiel äh, guten Appetit, hier listen, Glückwunsch, äh, gute Reise, äh, hier listen, willkommen, hier listen, willkommen, äh, vielen Dank, hier listen, danke, danke für Mohe. Ja, heute ich lerne dieses typische Wörter und ich übe etwas Sätze und ich spreche meinem äh, Partner. So, äh, dieses Kommentare, äh, dieses typisch Wort und Satz geschrieben. Tschüss, ciao.